Eurolife, the strong partner for your safety and your family. Together on the top. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen bei der Eurolife Bulgaria. Mein Name ist Patrick Kolb, ich bin Geschäftsführer der Eurolife Gruppe und zusammen mit der Geschäftsführerin der Eurolife Bulgaria darf ich Sie heute sehr, sehr herzlich willkommen heißen. Уважаеми дами и господа, добре дошли в Eurolife България. Името ми е Катерина Шапкар и съм регионален менеджер за Eurolife България. Die Ursprünge der Eurolife Gruppe gehen auf das Jahr 2000 zurück. In diesem Jahr wurden die beiden ersten Gesellschaften in der Ukraine und in Bulgarien gegründet. Im Jahr 2004 kam die Eurolife Moldova hinzu und schlussendlich im Jahr 2005 die beiden Gesellschaften in Lettland und Litauen im Baltikum. Seit Beginn hat sich die Eurolife Gruppe zu einem der größten und stärksten Versicherungsbroker in dieser Region entwickelt. Und wie jede erfolgreiche Firma hat auch die Eurolife Gruppe ihre eigene Philosophie, ihre eigene Strategie. Wir sind nämlich überzeugt davon, dass nur die Zusammenarbeit zwischen allen Partnern der Schlüssel zum Erfolg ist. Nicht umsonst lautet unsere Devise, unser Motto, Together on the top, gemeinsam zu einem großen Erfolg. Die Struktur der Eurolife Gruppe teilt sich in zwei große Blöcke. An der Spitze steht die Eurolife Management mit Sitz in Österreich, in Graz. Sie ist verantwortlich für das Management aller Gesellschaften der Eurolife Gruppe. Der erste große Block, das sind die 5 Eurolife-Gesellschaften in Bulgarien, Ukraine, Moldawien, Lettland und Litauen. Der zweite Block, das sind 2 Servicegesellschaften, Eurolife Data und MBA Management Business Academy. Über diese beiden Gesellschaften werde ich Ihnen später etwas mehr erzählen. Womit beschäftigt sich nun die Eurolife Gruppe und im Speziellen die Eurolife Bulgaria? Wie gesagt, wir sind ein Versicherungsbroker und unser Geschäft beginnt mit dem Kunden. Spätestens, wenn die Leute in ihr Berufsleben treten, eine Familie gründen, machen sie sich Gedanken über die persönliche finanzielle Sicherheit und Zukunft. Es kann Fragen geben wie zum Beispiel, wie kann ich Geld, das ich hart verdiene, sicher und konservativ veranlagen? Andere haben große Pläne. Sie wollen sich in 10, 15 Jahren eine Wohnung, eine Immobilie kaufen. Wie kann man dafür, für dieses Vorhaben, Geld sicher ansparen? Andere denken schon viel, viel weiter an die Pension. Alle wissen, das staatliche Pensionssystem ist sehr schwach, gibt es deshalb die Möglichkeit für eine zweite zusätzliche Pension. Und andere denken auch an nicht so angenehme Dinge. Was passiert mit meinen Liebsten, mit meiner Familie, wenn mir persönlich etwas zustößt? Gibt es eine Möglichkeit, sie zu schützen? Das sind sehr viele Fragen im Zusammenhang mit persönlicher finanzieller Sicherheit und Zukunft. Und hier kommen wir nun zum zweiten Teil, zu unseren Mitarbeitern, unseren Beratern. Zusammen mit dem Kunden analysieren sie seine finanzielle Situation. Man kann sagen, sie versuchen, seine Fragen zu beantworten. Sie beraten ihn. Und am Ende dieser Beratung empfehlen sie eines der Produkte unserer Versicherungspartner. Und mit unserem Versicherungspartner schließt sich das Dreieck aus Kunde, Mitarbeiter und Versicherungspartner. Und die Aufgabe der Eurolife Bulgaria ist es nun, diese 3 Elemente miteinander zu verbinden. Die Produkte, die wir vermitteln, sind klassische Kapitalprodukte, klassische Lebensversicherungen. Diese Produkte sind weltweit sehr populär, weil sie verschiedenste Vorteile in einem einzigen Produkt vereinen. Ich möchte aber nur die 2 wichtigsten hervorheben. Erstens die sichere Veranlagung von Kapital. Grund dafür ist, dass es bezüglich der Veranlagung sehr strenge Gesetze gibt. Alle Versicherungsunternehmen werden quartalsweise geprüft. Aber noch viel wichtiger, wir von der Eurolife Gruppe arbeiten nur mit renommierten, großen, erfolgreichen Gesellschaften zusammen, die sehr viel Wissen, sehr viel Tradition und sehr viel Erfolg haben. Der zweite große Vorteil, das ist der Versicherungsschutz. Oft werde ich gefragt, was kann man sich darunter vorstellen? Versicherungsschutz, was ist das? Ich nehme immer als Symbol einen unsichtbaren Schirm, den man nicht sieht, nicht spürt, aber dieser Schirm begleitet unsere Kunden jeden Tag, jede Stunde, jede Minute. Und wir alle hoffen, dass dieser Schirm nie sichtbar werden muss, aber man braucht nur fernzusehen, Zeitungen zu lesen. Jeden Tag passieren Unfälle, Unglücke. Und in diesen schwierigen Situationen ist garantiert, dass dieser Schirm sichtbar wird und
trotz allen menschlichen Leides zumindest finanzielle Unterstützung und Support da sind. 2 große Vorteile: sichere Veranlagung und Versicherungsschutz, dieser unsichtbare Schirm. Wie gesagt, die ORLF-Gruppe ist sehr erfolgreich in dem, was sie tut. Deshalb möchte ich Ihnen ein paar Kennzahlen zeigen. Was hat die gesamte Gruppe seit Beginn der Gründung im Jahr 2000 bis zum Ende des letzten Jahres 2020 erreicht? In diesen 20 Jahren haben über 500.000 Kunden in allen Ländern der ORLF und unseren Partnern vertraut und dabei an Erstprämie über 208 Millionen Euro investiert. Das sind riesige, sehr imposante Zahlen und zeigen die Größe und die Stärke der gesamten ORLF-Gruppe. Und natürlich ist auch die ORLF Bulgaria ein sehr, sehr wichtiger Teil dieser erfolgreichen Geschichte. Wenn Sie sich an die Struktur der ORLF-Gruppe erinnern, ich habe von 2 Servicegesellschaften gesprochen. Eine davon nennt sich ORLF Data und das ist das zentrale Rechenzentrum der gesamten ORLF-Gruppe. Eine gute Datenverarbeitung ist sehr, sehr wichtig in unserem Geschäft, denn sie garantiert, dass sämtliche Prozesse gut abgebildet werden, damit die Kunden alle ihre Polizen erhalten, damit unsere Mitarbeiter alle ihre Punkte, ihre Prämien erhalten. Deshalb Datenverarbeitung ist das A und O in unserem Geschäft, damit alles gut funktioniert. Die zweite wichtige Servicegesellschaft nennt sich MBA. Das ist, wie der Name schon sagt, die zentrale Trainingsakademie der ORLF-Gruppe. Wir von der ORLF legen sehr viel Wert auf gut ausgebildete Mitarbeiter aus einem ganz einfachen Grund. Wir sind nämlich überzeugt davon, dass nur gut ausgebildete Mitarbeiter eine gute Beratung geben können. Das führt zu zufriedenen Kunden, die jährlich ihre Prämie bezahlen und während der gesamten Laufzeit ihren Versicherungsschutz genießen. Und zusätzlich werden zufriedene Kunden Sie und die ORLF an Freunde, Verwandte und Bekannte empfehlen. Das bedeutet neue Geschäftsmöglichkeiten für Sie, unsere Mitarbeiter. Deshalb, Ausbildung ist sehr wichtig für unsere Mitarbeiter. Das zentrale Element ist die sogenannte Leadership-Ausbildung, die Sie, unsere Mitarbeiter, auf ihre Rolle als Führungskraft und später als Direktor der ORLF vorbereiten wird. Bei diesen Seminaren lernen Sie auch die Direktorin der MBA, Frau Ekaterina Schapka, und ihr hervorragendes Trainerteam kennen, das Sie während der gesamten Leadership-Ausbildung, die aus 3 Seminaren besteht, begleiten wird. Die ORLF Bulgaria ist ein sehr, sehr wichtiger Bestandteil der erfolgreichen Geschichte der ORLF Group. Seit der Gründung im Jahr 2000 hat sich die ORLF Bulgaria zu einem der größten und wichtigsten Broker in Bulgarien entwickelt. Die ORLF Bulgaria ist nicht nur mit einem Büro in der Hauptstadt Sofia vertreten, sondern wir haben auch Regionalbüros am Schwarzen Meer, in Varna und in Burgas. Diese Büros sind besetzt von kompetenten Office-Managerinnen, die Sie in vielerlei Fragen beraten und unterstützen können. Als wir vor über 20 Jahren unsere Tätigkeit in der ORLF Bulgaria begonnen haben, standen wir vor der Frage, mit welchem Partner sollen wir zusammenarbeiten? Wir haben uns die Wahl sehr einfach gemacht. Wir haben gesagt, wir möchten mit den besten Gesellschaften zusammenarbeiten, die 4 Kriterien erfüllen. Und von diesen 4 Kriterien ist für uns die finanzielle Stabilität am allerwichtigsten, nicht nur für uns, sondern auch für unsere Kunden. Denn jede Versicherungspolize ist ein Versprechen für die Zukunft. Das Versicherungsunternehmen verspricht dem Kunden, wenn du jedes Jahr deine Prämie bezahlst, bekommst du am Ende der Laufzeit, nach 10, 15, 20 Jahren, deine Prämien zurück. Du bekommst einen Bonus, der dich zusätzlich am Gewinn der Gesellschaft beteiligt und während dieser ganzen 10, 15, 20 Jahre genießt du Schutz, Versicherungsschutz, diesen unsichtbaren Schirm. Und das ist ein großes Versprechen, das ist eine Garantie. Und nur finanziell stabile Gesellschaften können dieses große Versprechen, diese Garantie erfüllen. Aus diesem Grund haben wir uns hier in Bulgarien für die Zusammenarbeit mit der Allianz Bulgaria, Unica Bulgaria und Gravi Bulgaria entschlossen. Diese 3 Gesellschaften gehören zu den erfolgreichsten und erfahrensten Versicherungsgesellschaften am bulgarischen Lebensversicherungsmarkt. Wir können voller Stolz sagen, zusammen mit diesen 3 Partnern haben wir den gesamten Markt in Bulgarien entwickelt und auf den heutigen Stand gebracht. Ein weiterer großer Vorteil der ORLF Bulgaria ist das sehr innovative und lukrative Verkaufssystem, das ORLF Sales System. Ich darf nun Frau Schapka bitten,
Ihnen mehr über dieses einzigartige System zu erzählen. Благодаря, господин Колб. Какво отличава Евролайф България от всички останали застрахователни брокери? Какво прави нашата компания уникална и разпознаваема? Ние предлагаме сигурност на нашите клиенти в недотам сигурните времена. Това е нашата мисия. Ние предлагаме най-доброто като решение за бъдещето или като бизнес възможност. Ние работим на принципа печелиш, печеля. Кой печели? На първо място клиентът, защото той получава най-доброто за себе си и за своето семейство. Печелим, разбира се, ние, консултантите и директорите на Евролайф България. Печелят нашите застрахователни партньори. И не на последно място, печели икономиката на държавата. Защото един животозастрахователен бранш е ясен индикатор за това до каква степен е стабилна икономиката в държавата, до каква степен хората гледат в бъдещето и в този момент са готови да инвестират в него. Накратко предимствата на бизнеса Евролайф. Започвайки този бизнес, всеки един от вас застава на една стартова линия. Независимо от това какво сте правили досега, с какво сте се занимавали, на каква възраст сте, какви са вашите интереси, вие започвате с равни шансове. Успехът и кариерното развитие зависи от вашата дисциплина и от вашият ентусиазъм. Започвайки бизнес в Евролайф България, вие нямате абсолютно никакъв риск. Вие започвате своята дейност на принципа фирма във фирмата. Единственото нещо, което е добре да вземете със себе си, е любовта си към хората. Защото този бизнес е бизнес от хората за хората. Защо казваме, че Евролайф България е перфектният баланс? Баланс между финансова независимост и емоционална зависимост. В Евролайф могат да се печелят добри пари, а парите са напечатаната на хартия свобода. Но това е само едната страна на баланса. Другата страна – усещането да си част от нещо голямо, да принадлежиш към семейството на Евролайф България. Това е едно изключително усещане. Евролайф са спомените, които ние колекционираме. Евролайф са моментите, които ние преживяваме заедно. Евролайф е историята, която 20 години вече ние пишем заедно. Как можем да печелим в Евролайф България? По два начина. Първият начин е със самостоятелна дейност и с лична продукция. Всеки един от вас, който стартира с този бизнес, започва, разбира се, с контактите с най-близкото си обкръжение. Но, за съжаление или за щастие, всеки един от нас разполага само с 24 часа в денонощието. И този бизнес е ограничен с времето. Именно за това ние можем да печелим по втори начин, а именно заедно с екипа. С хората, които каним в бизнеса, с хората, които научаваме сами да правят този бизнес, хората, на които даваме необходимите знания и умения, за да могат да бъдат успешни. Техният успех е всъщност вашият успех. Друго предимство на бизнеса в Евролайф България е интензивният социален опит, който вие натрупвате ежедневно, тъй като всеки ден вие комуницирате с своите клиенти, с своите консултанти, с администрацията и с мениджмънтът. Всеки ден вие повишавате своята социална компетентност. Колкото повече, толкова повече, е казал Мечо Пух. Колкото повече време, енергия и ентусиазъм вие влагате в този бизнес, толкова по-успешни ще бъдете. В Евролайф няма работно време.
Тук има желание и отдаденост. Свободата да решаваш сам колко, къде, кога и с кого да работиш. Какво очакваме от вас? Да бъдете упорити, да бъдете дисциплинирани и устойчиви. Да не се отчаивате. Когато сте паднали, да се изправите и мотивирано да продължите напред. Да вярвате в себе си, в собствените си способности. Да вярвате в мисията и в идеята Евролайф. Правете този бизнес с лекота. Превърнете този бизнес в безкраен празник, защото Евролайф България не е просто професия или поприще. Евролайф е житейска нагласа и начин на мислене. А единственият правилен начин на мислене е позитивният, а именно мисленето в решения. Когато сме изправени пред предизвикателство, ние просто трябва да отправим поглед в посока решение, търсенето на решение. И по този начин ние мислим позитивно. Нашата Мениджмънт Бизнес Академия предоставя редица възможности за повишаване на вашите компетентности, семинари и тренинги. Използвайте тези форуми, за да се доближите още повече до вашият успех, защото знанието е сила. Бъдете издръжливи, бъдете ангажирани. Идентифицирайте се с компанията Евролайф България. Идентифицирайте се с бранда Евролайф. Защото Евролайф България е компанията, която вече 20 години успешно работи на българският пазар. 20 години ние сме неоспорим лидер в животозастрахователното брокерство. Какво ви предлагаме ние от Евролайф България? Добрата стара австрийска традиция, съчетана с тенденциите на новото време. Предлагаме ви един висок стандарт на живот. Предлагаме ви атрактивни състезания, награди и една изключително балансирана кариерна система. Вратата към успеха в Евролайф България винаги е отворена за вас. Единственото нещо, което е необходимо да направите, е да преминете през нея. Ние ви казваме добре дошли в голямото приключение, наречено Евролайф България. Together on the top.